Die Zweifelden und die Liebenden von Goethe, gelesen von Jinkian. Ihr liebt und schreibt Sonnette wie der Grille. Die Kraft des Herzens, sich zu offenbaren, soll Reime suchen, sie zusammenpaaren. Ihr Kinder glaubt, oh mächtig bleibt der Wille, ganz ungebunden spricht des Herzens Fülle. Sich kaum noch aus, sie mag sich gern bewahren. Dann stürmen gleich durch alle Seitenfaden, dann wieder senken, sich zu Nacht und Stille. Was quält ihr euch und uns auf jeem Stege, nur Schritt vor Schritt den lässigen Stein zu wälzen, der rückwärts lastet, immer neu zu mühen. Die Liebenden Im Gegenteil, wir sind auf rechten Wege. Das Allerstarste freudig aufzuschmelzen, muss Liebesfeuer allgewaltig glühen. Der Szene Der Sch oso Wer de Sch�len Weren Hake dich Wenn du , b Weil Sie und die B Begrüßt, Begrüßt, Begrüßt.